Ich sehe nur noch so Trümmelig aus dem Fenster. Also, ey, jetzt steigt er aus. Jetzt steigt er aus. Ja, du, was geht, wo gehst du? Vor der Karre. Eintreten. Schau, Ja, du musst ich muss in dich eintreten. Warte jetzt. Nicht aufhocken, eintreten, nicht überfahren. Was machst du? Emission Mach doch gar ausgewählt. Du musst Doch, mal du Emission. fährst. Ich hätte doch Ah, eine ja, jetzt ausgewählt. sehe ich's. Erreiche den Jetzt Ort. Siehst du es? Er kurvt im Gebiet herum. Suche Emission aus. Ja komm, wir nehmen den Traktor. Wir nehmen den Traktor. Jawohl, wir nehmen den Traktor. Alle Bürli, steig aus. Steig aus, das ist Ische. Steig aus, du Sau. Was geht noch hier? Warte, ich will noch knebeln. Steig aus. Das ist ein Gegner heute. Ah, das ist ein Das ist im Fall ein Gegner. Gegner. Ja, neue Traktoren. Komm, wir wechseln ins Wasserflugzeug. Das fliege. machen wir jetzt. Du fliegst. Oh nein. Das bereue ich jetzt schon, glaube ich. Ich fliege nicht. Sicher nicht Ja. da, hallo? Ja, jetzt habe ich ein Schiff fahren. Jetzt fliegst du. Ah, wir wechseln so ab, ja. Aber, hey, Alter. Ich sehe die Katastrophe schon wieder. Ich sehe es schon wieder. Jetzt mal landen wir irgendwo. Ui. Ja, siehst du? Ich habe nichts gemacht. Handbremse, aber ich Ja, so, wenn. Ui, Scheiße. Der Arsch! Nein! Gut, warte, ich schub's dich. Dann geht's schneller. Los jetzt, ich habe ein schönes Scharfschützengewehr. Ich Scharfschütze. könnte schön von oben töpfen. Das kommt nicht gut. Ah, okay. Warte. Achtung, Achtung! Kommt, da, komm, Ja, komm, ich komme, komm, ja, komm. ich bin Dracki. Gegner. Ah, Handbremse ist Kreis. Warte jetzt. Oh. Warte, ich überfahre ihn. Alter! Alter, was machst du? Komm hier nicht weg. Rückwärtsgang! Das Scheiß sagt kein Rückwärtsgang! Nee, jetzt nicht. Ja, und der Kero. Also, Steig mal aus. So, Gott. Ja, das hätte wohl. Jetzt, wo ich aussteige, hat es auf einmal einen Rückwärtsgang. Du bist ein schöner Kollege. Warte jetzt, ey! Was ist hier? Ich habe nicht gesagt, du sollst aussteigen. Ja. Ich dachte, ich muss mir das Spektakel vom Rand aus anschauen, was du da siehst. Jetzt hier. Hey! Komm, wir nehmen doch Ich das seh noch dich heute. nicht. Wo bist du? Das ist ein neues Ja, das habe ich ja Versteck. gefragt. Das habe ich gefragt, du hast keine Antwort. Wer macht da Modern Talking? Warte, ich nehme heute schnell das Ding, man sieht nichts da. Ey, was hat er jetzt geworfen, der Hotel? Der Double. Hallo? Wieso kann ich das Ding nicht nehmen? Molotov. Oh Gott, oh Gott. Ich habe Angst. Oh, mir kommt schlecht. Angst. Mir kommt schlecht. Oh, da kommt etwas. Oh. Das ist so geil, so Modern Talking, Hütte von Sekten stürmen. Was ist das? Oh, da kommt ein Herr der Kühe. Achtung. Was macht die alle? Der Wolf ist das Der Problem, Wolf. du Lörl. Der Wolf, der Wolf. Oh, irgendwas wo klebt uns. Ah, hier. Wow, Scheiße! Bam. Das ist, Ah, einfach daneben vorbei. Nicht kaputt, nicht drauf schießen. Ich bin. Nein! Oh, jetzt ist safe. Raffel, das ist definitiv zu steil. Ja, was echt? Ja, Hör auf rennen, du noch. Da hier. Du Wimme. Was, du Nutte? Weißt du ja, wie ich bis Star Wars Battlefront fliege, oder? Ja, ist gut. Gang auf die Seite! Ja, gang auf die Seite! Ja, ich gehe auf die Gang auf Seite. die Seite. Ja, ich bin auch, wo soll ich das? Wieso hast du die Flammenwerfer und ich nicht? Hä? Der geile Sicht bin. C4 brauchst du, einfach kommst du auf. Ohne Scheiß jetzt. Also gang auf die Seite. Ich C4, warte, ich eins. Warte jetzt. Gang weg. Aber kleb noch dran. Nein, warte noch, warte Warte noch. jetzt, warte nein, noch, nein, ja, gang weg. Ich kleb noch. Das geht schon. Warte jetzt, Glaub mir, du musst trust nicht dran me. legen. Vertrau mir einmal im Leben. Nein. Was er macht. Tada! Oh, da hier nur eine Flugshow, weißt du? Der F mit dem Flammenwerfer herumfackelt, dann ist er weg. Oh nein, ich bin schon wieder am Brennen. Ja. Ah, Granaten. Ah, ich brenne euch schon wieder, merci. Du bist Alter, da. Alter, nein! Das ist wieder in Holz angezündet dort. Das Fahrzeug am Suchen. Der andere! Hey, Hirsch setzt die ganze Matte in Brand, schau mal. Oh, guck, da ist noch einer. So tun sie im Berner Oh, Oberland jagen und man setzt eine ganze Matte in Brand, weißt du? Wichser! Jetzt brenne ich schon wieder, bist du wieder mit dem Flammenwerfer am... Hey! Raffu, ich schieb dir jetzt den Flammenwerfer in den Arsch! Mal auf mit dem Scheißteil, jetzt hast du mir zum dritten Mal abgefackelt. Das ist ein Gickel, ey. Oh, gut. Haben wir einen Fallschirm? Ich habe einen. Wie hast ich da einen? Wir sollen zuerst kaufen. Nicht? Ja, das sehen wir dann. Ist nicht? Ah, Sorry. fährst du mir rein? Ey, dann. Okay. Der Affe Stein an den Kopf schießen. Du bist eklig, ein Sieg. Wieso hast du so viel Geld und ich habe keins? Weil ich denke, einfach das Zeug richtig machen. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. Wenn ich das Zeug richtig mache. Also als Passagier würde der Fallschirm... Was? Nö, und rauskumpen. Ja, aber darum frage ich ja. Sieh, Darum der frage ich. Rotor geht auf. Das bist du gewesen. Der Bumser, der Boomer. Bums. Oh, Bumser. Warte jetzt auf mich, und wir fahren jetzt schon wieder. Eingestiegen. Wo bist du jetzt? Ah, hier, warte, warte, halt! Da, fast überkesselt hier. So. Ah, überfahr noch! 100 Doppel da. Fahr doch aus. Das gibt's ja nicht. Oh nein, oh nein, hau ab, Achtung! Ich sehe nur noch so Trümmelig aus dem Fenster. Also, ey, jetzt steigt er raus! Jetzt steigt er raus! Ja, und der Vorwarner! Ich bin am Fleiger! Du jetzt ein bisschen Ich mach Fallschirm! Wie? Ich hab keinen Fallschirm! Was? Hey, zum Glück bin ich im Wasser gelandet. Zum Glück bin ich im Wasser gelandet. Ich will die überfahren. Da ist einer, warte. Bam! Who can say where the road goes? Oh Scheiße! Sorry, das bin ich gewesen. Sorry! Wow. Nein! Oh, raus, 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 raus! Oh mein Gott. Scheiße! Ich will holen. Wo bist du? Da oben, was? Ja, da kann ich nicht landen, Kollege. Nicht landen. Oh, Bo, bo, Da. Komm, beweg den Arsch! Ich sehe genau dein Loch. Ich bin der Legolas. Und du bist der Boromir. Kennst du das? Wenn du fies willst, sein, möchtest du einem sagen, deine Mütter schiebt Katapulte nach Gondor. Ein Raketenwerfer! Achtung! Oh, Rauf viel! Bam! oh. Näher. Geh rauf, flieg rauf, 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 rauf. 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 Ja, ufe, ja, bin ufe. Warte, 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 denen zeig ich's, denen zeig ich's. BOOM! Nein, nein, nicht, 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 nein, nicht, nicht, nicht mich überfahren. Alter. Hey, was? Dem Lied. Warte auf mich! Was machst du denn? Ja, warte doch auf Wie, mich! was lauerst im Zeug rum? Das ist so. Heiland, Donner. Du bist der stressigste Berner, den ich kenne. Ich hab's markiert, gell? Siehst du? Was machst du? Was machst du? Fahren! See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch Ja, das ist so. Ist ja nicht im Oberland. Oh shit. Oh, warte. Oh. Ja, wie hoch soll ich noch? Unglaublich. Oh. Was machst du? Ja, komm, spring, spring. Du bist, ich muss runter, nicht rauf. Schau mir nach. Oh, nicht. Das ist ein Huren Riesen. 4x4 Truck kommt hier nicht rauf. Für den Arsch. Ja. Jetzt will der mit dem Truck über die Hängebrücke. Oh, das geht. Das geht. Hab nichts gesehen. Ja, das geht. Knapp Platz. Knapp. Also ein Millimeter, nein, Das Schaf haben nicht mehr Platz, nein. Amerikanischer Schwarzbär. Schwarzbär. Weißt du noch, wo wir zusammen auf Thun sind gefahren? Da ich immer da dran. Da kannst du so musst du fahren. Wo will die hängen? Ein Helikopter. Oh. Oh, das schleift so. Du musst nicht das Zeug abschleifen. Ja, der kommt doch. Bring jetzt da drin. Komm. Ei, ei, ei. Ja, was haben wir jetzt an Schleichboot? Alter! Ich sehe nur noch die Fische. Jetzt mal schau auf den Bildschirm. Ich sehe nur noch Wasser. Hast du gut gemacht, jawohl. So, jetzt fahre ich hier. Da gang ich fahre hier. Du fährst nicht mehr. Das geht nix. Ja, wow. Fahr! Ja, was soll ich hier? Ja, was soll ich hier? Ist dir gerade heute die Alarmanlage nicht? Ja, warte, ich tue mit dem Feldstecher go Feldstechen. Warte. Wo bist du denn? Gang. Bist du drin? Nein, was hast du jetzt gemacht? Ja, du hast ja gesagt, ich soll gehen. Wo bist du jetzt? Ah, jetzt bist du da. Wieso lässt du los? Ganz ein guter Hund. Ist nachher eine Banane. Dynamit! Komm, schau da raus, in einem Scheißdings da, komm. Ja. So geil! So gut. Ja, okay, dann steige ich. Ich fliege jetzt dort durch, Herrgott. Ja, so, schau jetzt. Der muss zuerst ein bisschen Anlaufdings haben. Ah, oh, ah. Headshot, das ich grad verwünscht. Hahaha. Überhaupt, tut's da nichts, Ah, hä? jetzt bin ich ins Falschloch eingestiegen. Warte jetzt grad, ich muss mal grad schnell über. Ja, ist gut. Ich denke schon wieder so. Folge dem Pfad. Der hier. Hallo, hä? Der hier. So, was? Aber das mache ich nicht. Können wir springen oder? Hey. Du musst glauben. Ja, schau mal. Was ich da Wir flieg hören schon. da hier. Warte, jetzt müssen wir da landen. Wir müssen da landen. Was landen? Ja, da müssen wir hin. Da hat es ein Prepper versteckt. Super. Jetzt bin ich mit dir hier, Otto, hier irgendwo im Wald und hier ist ein Fahrzeug und wir müssen da 2000 Meter laufen. Schau. Gut. Ein Hörer. Beschützt den Vater! Papi! Oh, Sniper da oben. Oh, er hat mich! Er hat mich! Hey, nein! Nein! Er hat mich! Er hat mich auch. Sicher nicht. Der andere probiert mit dem Seil am Ritz zu rutschen, aber es ist noch die Mühe dazwischen. Weißt du, was ich Es ist soweit! Siehst du das? Ja, komisch. Was machst du mit dem Heli? Alter! Alter! Was ist das gewesen? Was ist das? Helikopter, ich bin zu hoch hochgeflogen mit dem Helikopter. Du bist ein schöner Pilot, wie heißt das geworden? Dummerweise hat es nicht mehr gelangt für auszusteigen. Ich muss schon die verdammte Türenstatue da. Wow. Came in like a wrecking ball. I never hit so hard. Alter! Jetzt ist mir der Statuenkopf fast auf den Kopf. Mehr machen willst. Oh, jetzt haben wir's. Take the life that dragged me away from you. Hey, Donner! Drunter, ja. Lebst du noch? Geh doch mal rein und verbrenn. Ja, von hinten an, Schüffler. Wow, was geht da? Ich habe nichts gemacht, hä? Nicht, dass wieder Mensch, ich sei das gesehen, hä? Oh, der ist wichtig, ja. Ist ja auch schon unter das Auto. Das Auto vor. Gang unter das Auto! Und jetzt. Hey, alter, fette Bassmaschine hast du hinten auf Auto. Alter. Sechs. Überfahr noch. Schieß mit Steinen. Achtung, er wirft mit Pupu. Ist das brutal? Der. Wo gegangen So doof. Vorhuben. So hat er geschaut. Hure sicher. Das Auto, was ist los?